I just wanna get it on the lot. I done seen too much, been through a lot. I don't got no time for pillow talk. Lil' shorty pull it out, I'll make the drop. Oh, we some real niggas, yeah. Girl, you fucking with some real niggas. What's the deal with you, yeah? Is you tryna make some real figures? I just wanna get it on the lot. I done seen too much, been through a lot. I don't got no time for pillow talk. Sind wir live? Wir sind online. Perfekt. Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf unserem Kanal. Wir sind seit, ich weiß gar nicht, 12:30 unterwegs. Sind mittlerweile im schönen Bayern angekommen, in meiner geliebten Heimat, und befinden uns jetzt im schönen Altötting, beziehungsweise Altötting, besser gesagt beim Porsche Zentrum Altötting. Und ja, im Hintergrund seht ihr einmal den Showroom bzw. den Verkaufsraum von dem Porsche Zentrum. Wir holen heute ein neues Fahrzeug ab. Dementsprechend werden wir ja, ein paar Einzelheiten zum Fahrzeug bekannt geben. Wir werden uns einmal mit unserem Ansprechpartner, mit dem Herrn Schallmoser, ein wenig über das Fahrzeug unterhalten, ein paar Einzelheiten, ja, wie gesagt, bekannt geben, präsentieren und so weiter. Und ich würde sagen, wir gehen rein und gucken uns das Fahrzeug an. Bis gleich. I know that your do's and don'ts, how you pride yourself. But put your way of life in a line, you just might surprise yourself. I know what you're like as well, thin line with wrong and right as well. Been doubted so many times in my life, sometimes I surprise myself. Hey, well, they on the high horses, I can tell. But if they way of life on the line, they just might surprise themselves. Handle it by yourself, ain't no gang when you're by yourself. Been doubted so many times in my life, sometimes I surprise myself. What have you done to be judging decisions? A couple predicaments man's been in, could've got me easily locked in prison. But I know what I did when I didn't. The story of Knuckles is chilling. Fear of dying a hero, live long enough and becoming the villain. But they'll wheel it as long as I'm willing. Still trying to make a killing. The thing is, the pagans try and do the same thing. Ain't just praying on my downfall, they're praying I'm out more patiently waiting. If you never live like this, how can you wait? So, ich würde sagen, wir gucken uns das gute Fahrzeug einmal an. Wir gehen einmal zum lieben Franz. Servus, hi. Servus, hi. Grüß dich. Ja, wie ihr gesehen habt, Spider RS in einer wunderschönen Konfiguration. Ich bin sehr, sehr zufrieden mit dem Fahrzeug. Vielen Dank auch an dich, lieber Franz. Sehr gerne. Der da tatkräftig unterstützt hat. Und genau, der Franz ist unser Ansprechpartner hier beim Porsche Zentrum Altötting. Wir haben schon einige Fahrzeuge bei dir abgenommen und in Zukunft werdet ihr den lieben Franz auch noch das ein oder andere Mal bei uns begrüßen dürfen auf dem Kanal. Und ja, wenn du Lust hast, sprich gerne mal, was gibt es zu dem Fahrzeug zu erwähnen, Konfiguration, Ausstattung, sehr gerne. Was erwähnenswert ist. Sehr gerne. Also auch zuallererst Hallo von meiner Seite. Haben hier den wunderschönen Spider RS vom Leno im klassischen GT Silber Metallic. Richtig. Ist eine sehr klassische Farbe für das Fahrzeug und harmoniert natürlich auch sehr gut mit dem, wie man sieht, Weißachpaket mit den ganzen Carbon-Elementen am Kofferraumdeckel, seitlichen Lufteinlässen bzw. auch an der Musikbox gut erkennbar. Richtig. Das Besondere an dem Auto ist ja, dass wir hier einen 4 Liter Saugmotor verbaut haben, Ja. mit 500 PS aus dem GT3 raus. Auto ist eigentlich von der kompletten Motorsportabteilung konzipiert worden, ist auch so ein bisschen die Idee dahinter. Genau, Achsgeometrie ist ja, glaube ich, identisch zum GT4 RS, richtig? So ist es, genau, richtig. Ist allerdings auch so, dass man von der Abstimmung ein bisschen was anders gemacht hat. Ja. GT4 eher ganz klar Rennstrecke, und beim Spider RS hat man schon geschaut, dass man eher für die schönen Straßen, dass man da was zusammen, also dass man eine super schöne sportliche Abstimmung hat, aber eben auch nicht zu sportlich. Ja. Genau. 500 PS Leistung habe ich schon erwähnt. Mit 9000 Umdrehungen haben wir natürlich auch schöne Kulisse, Titanium-Auspuffanlage. Unterstützt das Ganze. Ja, mit Klappensteuerung, serienmäßig, so wie es sein muss. Genau, genau. Alles hier schon mit dabei. Gewicht 1,4 Tonnen. Ja, sehr, sehr leicht für das Fahrzeug. Definitiv. Weißt du, wenn ich da gerade zwischengrätschen darf, Gewichtsersparnis mit und ohne Dach? Ja, beim Dach haben wir 8,5 Kilo. Okay. Das heißt,
Wir sind dann bei den 1400 Kilo ohne Dach. Mit Dach sind wir bei 1410 Kilo. Okay. Jedoch ist das Ganze auch mit vollen Tank immer bemessen. Ja. Genau, deswegen ist es immer... Mit einem dicken Fahrer wie mir. Oder perfekt. Genau. Ansonsten gehen wir vielleicht auch nochmal im Heck, wenn wir schon im Heckbereich stehen, sehen wir den schönen Diffusor, der wo die ganze Aerodynamik nochmal unterstützt, Downforce, ja, dass wir alles hier mit schon drin haben. Haben wir dann auch schon den Entelbürzel hinten mit auch Carbon, wo wir beim Weißer-Paket auch mit hier drauf haben. Also sehr, sehr schönes Detail, muss ich sagen. Genau, dass man einfach nochmal mehr Aerodynamik. Ihr könnt ja grundsätzlich mal in die Kommentare schreiben, wie ihr die Farbkonfigurationen findet. Wir haben uns da sehr, sehr lange abgestimmt, mit mir oder mit uns meine ich natürlich den Franz und mich. Wir wollten das Fahrzeug grundsätzlich eigentlich in einer anderen Farbe konfigurieren, haben uns dann aber für einen sehr klassischen Farbton entschieden. Ich finde, dass die Farbe bei dem Auto extrem gut zur Geltung kommt, aufgrund der ganzen Einzelheiten in der Karosserie, gerade sage ich mal im Bereich der Heckabdeckung. Dann Marlon, wenn du gerade einmal mitkommen magst, hier vorne im Bereich des Kotflügels haben wir diese beiden Kanten, die ich mehr als nur pornös und sexy finde. Also da muss ich sagen, Chapeau und Hut ab an Porsche. Es gibt einfach keinen Hersteller, der das so macht wie ihr, das ist in dem Fall so. Und genau, schreibt gerne mal in die Kommentare, wie ihr die Konfiguration findet. Und ansonsten würde ich sagen, gucken wir uns mal das Interieur an. Sehr gerne. Wunderbar. Genau. Im Interieur fortgesetzt, natürlich mit Weißer-Paket das Ganze. Was natürlich gleich auffällt, die kompletten Alcantara-Applikationen am Armaturenbrett, dann das schöne Arktikgrau in der Sitzmittelbahn, super mit dem Sportschalensitz, der wo natürlich auch voll aus Carbon ist. Der wohl beste Sitz der Welt? Ich denke auch, ja. Also wenn man mal drin sitzt, ist es wirklich, man weiß, was man dann... Also sowohl Ergonomie als auch Sitzkomfort ist bei dem Sitz eine 10 von 10. Genau. Definitiv. Also BMW kommt da ja so ein bisschen, wir haben ja unseren schönen M3 auch dabei, mit dem wir heute die 700 Kilometer von Düsseldorf ins schöne Bayern gefahren sind. Ja. Der Sitz ist, muss ich sagen, optisch auch sehr ansprechend, aber in dem Falle einfach ergonomisch und vom Sitzkomfort nicht ansatzweise so wie der Schalensitz von Porsche. Ich meine, wie lange wird der Sitz jetzt verbaut? 10 Jahre? Bestimmt schon. Erstmalig war er im 918 Spider verbaut. Ja. Das war 2013. Richtig. Also sind wir im 11. Jahr und hat Gott sei Dank auch bei den normalen Fahrzeugen Einzug erhalten und nicht nur in den Supersportler. Spricht für sich, ja. Genau, richtig. Definitiv. Dann, was man natürlich auch zum Interieur ein bisschen sagen muss, weil man ja auch hier unsere Musikbox hat, wie sie Porsche bezeichnet. Hier findet ja die komplette Ansaugung statt vom Motor, das wo natürlich auch geräuschmäßig sich zu hören macht. Also das bin ich gespannt, was du sagst, ist super cool. Natürlich erst nach dem Einfahren. Natürlich erst nach dem Einfahren, genau. Aber ist natürlich mega. Also da bin ich wirklich gespannt, was du dazu sagst. Hängt natürlich dann auch lustigerweise mit zusammen, wie weit sitzt man vorne, wie weit sitzt man hinten, weil das sind wirklich Nuancen, was das ausmachen. Ja. Genau. Hast du einen Referenzwert, Vergleich GT4 RS zu dem Spider RS? Weil da haben wir ja nochmal das Thema mit der offenen Airbox, die praktisch in den Innenraum geht. Ja, richtig. Großer Unterschied oder? Es soll ein Unterschied da sein. Ich bin beides leider noch nicht gefahren. Beim Spider RS bin ich letztens kurz mal mitgefahren. Also man hört es sehr deutlich. Es ist allerdings anders zum GT4 RS. Okay. Ja, das muss man sagen. Vor allem natürlich auch geschlossen offen. Das macht natürlich schon einen großen Unterschied. Ja. Gut, letzte Frage, die die Zuschauer vielleicht interessieren könnte. Ja. Demontage und Montagezeit von dem wunderschönen Dach. Also ich bin ungeübt, du bist geübt. Genau. Was schätzt du? Also Porsche gibt 2 Minuten an, ist alleine ein taffer Wert und ein sportlicher Wert. Wenn man es jetzt mal 5 bis 10 Mal gemacht hat, dann bekommt man das hin. Aber ich sage mal, so ein Richtwert 3,5 Minuten sollte auf jeden Fall machbar sein. Sehr schön. Ja. Wann sehen wir uns das nächste Mal wieder? Im Juni. Sehr schön. Sollte es soweit sein. Sneak Peek, was kommt? Magst du was verraten? Ja, es wird ein Batmobil, würde ich sagen, oder? Sehr schön. Wir warten mal ab, was kommt. Wir haben hier ein bisschen an der Konfiguration rumgetüftelt heute und nochmal die ein oder anderen Details und Feinheiten abgestimmt. Ich freue mich sehr auf das Fahrzeug, freue mich auch schon sehr, dich spätestens im Juni wiederzusehen. Und genau, im Zuge dessen
als Düsseldorfer und gebürtiger Münchner, wir sind immer wieder in München und sehr, sehr gerne bei dir. Dementsprechend vielen Dank für deinen erstklassigen Support in allen Angelegenheiten. Und wenn ihr einen Ansprechpartner des Vertrauens sucht, Porsche-Angelegenheiten, Neufahrzeuge, Gebrauchtfahrzeuge, ja, Franz Schallmoser, Porsche Zentrum Altötting, sehr zu empfehlen. Und, danke, genau. Freut mich. Wunderbar, sehr schön. Franz, viel Spaß mit dem Auto. Vielen lieben Dank. Wir sehen uns. Danke für alles. Ja, gerne. Und Spaßgarant ist er, Gott sei Dank. Richtig. Und bin gespannt, was du nach den ersten Kilometern sagst. Wir telefonieren. Genau, gib Feedback. Marlon, ich würde sagen, wir machen einen kleinen Soundcheck und dann fahren wir mal ein paar Meter. So. Ja, filmst du? Yes. Perfekt. Also, wir fahren jetzt los vom Porsche Zentrum Altötting. Wir haben perfektes Wetter für ein Spider-Modell, wie man sehen kann. Es regnet in Strömen. Nichtsdestotrotz werden wir versuchen, jetzt mal die ein oder andere Fahraufnahme von dem Auto zu machen, damit ihr einfach mal einen Geschmack habt, wie sich das Fahrzeug anhört. Schöner Macan, geiles Kennzeichen und stabile Farbe. Ja. Und also ich weiß noch gar nicht so richtig, was ich überhaupt sagen soll zu dem Auto, weil RS-Modell ist einfach, ist immer ein Traum von mir gewesen, gerade als eigenes Auto. Und deswegen, ich bin sehr, sehr dankbar für die Möglichkeit und für die Option. Also hier, glaube ich, kommen wir nicht rein oder raus. Nee. So ein Fahrzeug besitzen zu dürfen. Und es ist insgesamt einfach was sehr Besonderes, weil der Spider RS so der letzte seiner Art sein wird. Das nächste Modell kommt als reines Elektrofahrzeug. Und spricht alles für sich, wenn man sich hier mal das Armaturenbrett anguckt und die komplette Verarbeitung vom Fahrzeug. Das ist einfach ein absolutes Träumchen. Und ich würde sagen, wir suchen jetzt mal einen geeigneten Spot, wo wir das Fahrzeug noch mal von außen filmen können und der Marlon den Sound einmal einfangen kann. Und sobald wir da was gefunden haben, melden wir uns zurück. Bis gleich. Willkommen zurück. Wie ihr seht, das Wetter ist richtig prächtig. Keine Ahnung, 3 Grad. Im strömenden bisschen am Regnen. Wir sind unterwegs nach Österreich. Morgen steht ein Trackday an, und zwar von Apollo Racing mit Schäfchen on Ice. Wir werden das Ganze mit dem M3 machen und dann gucken wir mal, wo die Reise hinführt. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen und ihr habt ein paar coole Einblicke bekommen in die Fahrzeugabholung von unserem schönen Spider RS. Vielen lieben Dank nochmal an den lieben Franz, hat mich Spaß wiederzusehen. Und schreibt gerne mal in die Kommentare, wie ihr das Video gefunden habt, Verbesserungsvorschläge, Wünsche etc. pp. Und ansonsten sehen wir uns beim nächsten Video. Ciao, ciao!